Jawohl, England gegen Italien in Gruppe D. Un jetzt treffen gleich mol die zwo Stärksten aufeinander, gell? Okay, Anstoß. Un ich glaub, England war emol Weltmeister, un zwar 1966. Wird eigentlich mol wieder Zeit, dass die en Titel holen, gell? Allerdings versagen die immer, genau wie Deutschland. Un Italien war inzwischen viermal Weltmeister. Un Sturridge, scheiße. War in Abseits. Sieht ma gar net schön. Aber das war schon mal ein schöner Angriff. Das war natürlich ein Ding gewinnen. Pirlo. Abate. De Rossi. Gibt Einwurf für Italien. Wer macht, der Trödler? Wie er trödelt. Walcott. Montolivo. Marchisio. Osvaldo. Ein Foul, schön. Hat ma en Spieler umgehaut. Was gibt's denn jetzt? Es gibt Elfmeter, schön. Darf das wahr sein? Es war noch net mal Foul. Schön. Un ausgerechnet Balotelli. Der Rüpel persönlich. Ja, pass auf. Scheiße. Das heißt Führung für Italien. Oh Gott, schön. Oh Gott, ich schalt weg. Un trifft wieder Schlag. Ja gut, neuer Spielstand 0:1. Un zwar Fußballrüpel Balotelli schießt a Tor. Per Elfmeter. Da war er a bissel wehleidig, gell, beim Foul. Muss ma zugeben. Aber das Spiel hat 90 Minuten. Chiellini. Sturridge. Un vorn startet Rooney. Wayne Rooney. Weg das. Rooney, das ist der Ausgleich. Die richtige Antwort. Schauen wir nochmal an. Das war, keine Ahnung, wer das war. Chamberlain, ha? Und dann der weite Ball auf Rooney. Rooney ist ein Vollstrecker, gell? Wissen wir ja. Und das heißt jetzt 1:1. Chamberlain. Lampard. Barzagli klärt. De Rossi. Und Abate. Jawohl. Sturridge. Wayne Rooney. Immer noch Rooney. Scheiße. Und ich glaub, bei den Italiener spielen wieder viele alte Herren, gell? Wie immer. Bei denen Standard. Pirlo. De Rossi. Hätt mich schon gewundert, gell? Ich würd schon sagen, abseits. War ebenfalls mehr als deutlich. Barzagli, Chiellini. Abate. Und Pirlo. Was treiben die da hinten, ha? Da is einer zu Fall gekommen. Gibt gelbe Karten für Chamberlain. Das is bekannt, gell, bei den Italiener, diese Schauspieler. Die fallen dann alle so überdramatisch ein. Vorsicht, Montolivo. War knapp, gell? Und Joe Hart hat ihn. Montolivo. Ich komm nimmer an, gell? Was denn jetzt schon wieder? Ach so, Gottes Willen. Dramatik. Marchisio. Rooney. De Rossi. Und Balotelli. Der vertagt schon was. Es gibt Ecke. Ich muss zugeben, diesen Balotelli kann ich nicht abhaben, gell? Chiellini. Pirlo. Und im Moment kommen wir nimmer an den Ball, gell? Die Italiener nageln mich fest da hinten. Jetzt aber. Rooney. Ja, sag einmal. Sind wir im Theater oder was? Gelbe Karten für Rooney. Kann ich da was dafür, ha, wenn der hinfällt? Und im Moment ruckelt's. Warum denn? Kommt von den Schauspieler. Chamberlain. Rooney. Sturridge. Und Theo Walcott. Scheiße. Die wollen sich immer fallen lassen, gell, die Italiener? Jetzt provozieren die. Scheiße, ja, zwei. Okay, er pfeift ab und es steht zur Halbzeit 1:1 zwischen England und Italien. Ich weiß nicht, tu ich wechseln, ha? Der Chamberlain. Jetzt wenn ich vielleicht, wie wär's denn? Wilshere. Tu ich den rein. Okay, Anstoß Italien. Wir müssen einen draufsetzen. Den Italienern den Schneid abkaufen. Walcott. Gerrard. Sturridge. Und vorn startet wieder Rooney. Hey, die wollen provozieren, diese Säcke. Die wollen mir unbedingt eine rote Karte verkaufen. Pirlo. Balotelli. Da wird eingestiegen, gell? Bei dem gibt's keine Gnade, bei den Typen. Und wieder ein Foul. Den hat's Abate erwischt. Pirlo. Wow, schön. Ins Leere. Und Sturridge. Sturridge. Oh, schön. Wayne Rooney. Was für ein Tor. Ins Herz der Italiener. Und das ist ein Doppelpack. Und der Ball ist zufälligerweise bei Sturridge gekommen, gell? Der ist irgendwie da durch die Reihen geflitzt. Nochmal. Da kommt der lange Ball und der plumpst irgendwie da durch. Und Sturridge ist zur Stelle. Und dann legt er zurück, schön. Auf Rooney. Okay, jetzt schaut es auch besser aus, gell? 2:1 für England. Abate. Was macht er denn? Möchte er hinfallen? Moment, komm schon. Marchisio. Und Chiellini. Wieder Rooney. Chiellini. Osvaldo. Walker. Was spielt der? Noch gar nicht gesehen. Balotelli. Ein Schüsschen von Osvaldo. Jetzt lassen wir uns ein bissel Zeit, gell? Pressiert nix. Sturridge. Theo Walcott. Der spielt mal nicht bei Arsenal London, oder? Wo war das jetzt? Hab mich vertrüppelt. Hab mich vorgekommen. Na gut. Einwurf. Wilshere. Ashley Cole. Und vorn wieder Rooney. Sturridge. Und Walcott. Theo Walcott, 3:1. Wieder aus dem Nichts raus, gell? Das war der lange Ball auf Rooney und er erwischt den nicht wirklich. Doch, er erwischt ihn doch. Dann spielt er zurück. Und Sturridge erwischt ihn nicht. Dafür Walcott schön. Und der ballert einfach mal drauf. Das heißt jetzt 3:1 England. Und wie gesagt, die Engländer hätten es eigentlich schon das Zeug dazu, Weltmeister zu werden. Ich mein, gute Spieler haben sie ja. Keine Frage. Aber sie kriegen das nicht auf die Reihe irgendwie. Osvaldo. Chiellini. Wieder ein Foul. Wieder Pirlo, gell? Pass mal auf, ich tu wechseln. Und zwar könnt jetzt Rooney runner da, bevor er rote Karten kriegt. Ich bring jetzt, wie wär's denn mit Welbeck? Ein junger Mann. Gerrard. Theo Walcott. Und Walker. Pirlo. Montolivo. Und Balotelli zu langsam, gell? Komm mal ab, Kumpel. Vielleicht ein Problem. Rooney. Wilshere. In der Mitte Sturridge. Das is mei Spieler noch neu, gell? Scheiße. Ich glaab, der kommt nimmer. Jetzt kommt er. Hat nämlich soeben Chiellini zerlegt. Und Walcott kriegt die gelbe Karten. Scheiß drauf. Kann er sich schenken. Es kommt Welbeck für Rooney. Ein Schuss aus der zwoaten Reihe. Wie viel lassen se noch spielen? 3 Minuten. Sturridge. Und vorne ist Welbeck. Welbeck gegen Barzagli. Foul, schön. Zählt doch net. Aber er pfeift ab und wir gewinnen mit 3:1 gegen Italien. Verdient.